고린도전서 1장 1. Korinther Kapitel 1, 8절과 9절입니다. Vers 8 und 9. Der euch auch festmachen wird bis ans Ende, sodass ihr unverklagbar seid am Tag unseres Herrn Jesus Christus. Gott ist treu, durch den ihr berufen seid zur Gemeinschaft mit seinem Sohn Jesus Christus, unserem Herrn. 특히 여기 9절에 너희를 불러 그의 아들 예수 그리스도 우리 주로 더불어 교제케 하신다라고 Also 했습니다. in Vers 8 steht ja, wir sind so, dass ihr unverklagbar seid am Tag unseres Herrn Jesus Christus. 예, 그리스도인끼리의 모임 속에 그리스도가 함께하는 그것이 성경이 말하는 교제입니다. Das heißt, die Gemeinschaft, um der es geht, ist, wenn sich die wiedergeborenen Christen versammeln. 자, 이거는 교제가 아닐 수 있습니다. 저 보셔요. Also das ist vielleicht keine Gemeinschaft. 자매님, 저야 자매님 좋아하는데 우리 둘이 교제 좀 해요. Ah, Schwester, ich mag dich, wollen wir zusammen Gemeinschaft haben? 비밀로 해야 돼요. Aber das ist ein Geheimnis zwischen uns beiden, ja? 막 둘이 숨어가지고 Und dann verstecken sich die beiden an der Ecke und ja, tutteln. 그런데 이거는 성경에서 말하는 교제가 아니다 이 Also 말입니다. das ist aber nicht die Gemeinschaft, in der von der Bibel geschrieben steht. 이유가 뭐냐면 예수 그리스도 우리 주로 더불어 교제케 한다 했잖아요. Hier steht ja, dass wir unverklagbar sind am Tag unseres Herrn Jesus Christus. 그 가운데 예수님이 함께해요. Weil in dieser Mitte, wenn wir Gemeinschaft haben, ist ja der Herr. 조금 전에 말한 어떤 그 사귐이라는 거는요. 어디 멋진 그 전망이 좋은 데 가지고 둘이 커피를 마셔가면서 막 음식을 먹어가면서 자매님, 형제님 하고 좋아했는데 예수님은 없어요. Also das Beispiel, was ich eben gesagt habe, über den Bruder und die Schwester, die sich dann getroffen haben, zu zweit und ja, geben sich gegenseitig Kaffee aus und haben eine gute Zeit, aber in ihrer Mitte ist ja der Herr nicht. 그런데 이렇게 불러다 꼬실 때는요, 우리 교제합시다. 그렇게 거든 교제합시다. Aber wenn der Bruder aber die Schwester einlädt, dann sagt er so, ja, lass uns Gemeinschaft haben. 네, 그렇게 헷갈리지 말게 하자 이 말입니다. Also was ich damit sagen will, ist, wir sollten das gut unterscheiden können, diese zwei Arten von Gemeinschaft. 성경에서 교제라는 건 뭐냐면 그리스도인들이 주님이 그 속에 함께하면서 할 수 있는 그 모임을 얘기하는 겁니다. Also echte Gemeinschaft, worüber in der Bibel steht, ist eine Gemeinschaft, wo der Herr Jesus Christus in ihrer Mitte ist. 예, 주께서 너희를 우리 주 예수 그리스도의 날에 책망할 것이 없는 자로 끝까지 견고케 하신다는 그 역할이 있는 주님이 가운데 있잖아요. Weil hier steht ja auch in Vers 8, der euch auch festmachen wird bis ans Ende, so dass ihr unverklagbar seid am Tag unseres Herrn Jesus Christus. 교제하는데 주님이 싹 빠져버리면 Wenn man Gemeinschaft hat, aber der Herr Jesus Christus fehlt, 성격이 이상하게 변모될 때가 있습니다. dann kommt der Charakter eines Menschen raus. 어떤 사람으로 말미암아 두 사람이 건전하게 둘이 사귀고 있는데 그 사람이 빠짐으로 말미암아 막 서로 말로 치고받고 싸우고 온통 어지러워지는 상황도 생기고 Dann kann es auch sein, dass zwei Menschen, die doch ganz friedlich miteinander waren, plötzlich anfangen zu streiten und sich angreifen. 충분히 육신적으로 변할 수 있습니다. Denn dann verhält man sich fleischlich. 저 결혼할 때쯤에 Als ich geheiratet habe, 젊은 부부들의 모임이 굉장히 활성화됐었습니다. da gab es so Treffen für junge Ehepaare. 예, 같은 시기에 결혼한 지 얼마 안 돼서 애가 한둘 있고 막 이런 사람들이 모이니까 서로 공통 적인 이야기가 얼마나 많이 나와요. Weil da trifft man sich ja auch mit anderen jungen Pärchen, die auch zur ähnlichen Zeit geheiratet haben und ähnliche Zeit Kinder bekommen haben. Und da gibt es ja dann so viel Gesprächsstoff. 그런데 지금 돌아서서 보니까 참 좋았던 건 뭐였냐면 Aber wenn ich jetzt zurückschaue, was wirklich in der Zeit gut war, 한 번도 그 속에 예수님 마치 없는 것처럼 생각했던 모임은 없었던 것 같아요. dass in all diesen Treffen, wo wir teilgenommen haben, dass es nicht einmal ein Treffen gab, wo Jesus nicht in unserer Mitte war. 늘 하나님이 우리를 구원하신 목적이 무엇이었는지에 대해서 묵상도 해봤고 Weil wir haben auch darüber nachgedacht, über den Grund, warum Jesus Christus für uns gestorben ist. 모일 때마다 우리는 부족했지만 성경 공부도 해보려고 노력해봤고 Und jedes Mal, wenn wir getroffen haben, auch wenn wir natürlich an vielen gemangelt haben, haben wir versucht, das Wort Gottes zu studieren. 교회를 위해서 우리가 할 수 있는 일이 무엇인지에 대해서도 진지하게 생각도 해봤고 Und haben auch ernsthaft darüber nachgedacht, was wir für die Gemeinde tun könnten. 그때 당시는요 노트북 없을 때잖아요. Weil damals gab es ja zum Beispiel auch gar keine Laptops. 예, 2달 뒤쯤에요 할 어떤 형제님한테 숙제를 하나 내요. Und deswegen, nach 2 Monaten hat ein Bruder gesagt, dass wir eine Hausaufgabe machen sollten. 형제님 직장에 대해서 형제님 연구 좀 해서 발표 좀 하셔요.
Bruder, in deiner Arbeit, mach doch mal so eine Präsentation. 그러면 그 2달 동안요, 그 형제님은 성경 전체 한 장 한 장을 다 넘겨가면서 2달 동안 거의 성경을 보는 셈이 돼버려요. Und dann, wenn er diese Aufgabe bekommen hat, diese Präsentation zu machen, dann 2 Monate lang muss der Bruder dann wirklich nur jeden Tag die Bibel studieren und sich Notizen machen. 그걸 손으로 다 쓰고 Muss dann mit der Hand alles aufschreiben, 그것을 복사해가지고 muss das kopieren. 해가지고 전부 다 나눠줘서 그거를 Und 같이 dann- 저녁 먹으면서 읽었다니까요. Und dann hat er das verteilt und abends haben wir dann alle zusammen das gelesen. 그때 그 교제가 진짜 좋았었어요. Und diese Zeit habe ich wirklich sehr gut in Erinnerung. 그때 그 자리에 있었던 사람 뭐 하나 지금 생각을 다 더듬어 해보면요. Und wenn ich auch über die Leute nachdenke, die damals an dieser Versammlung teilgenommen haben, 누가 그러더라고요. 결국 그러다가 이럴 줄 알았다 하면서요. 전도하고 있더라고요. und dann hat jemand gesagt, so, ja, wie man es von so einer Person erwarten würde, auch diese Person missioniert auch jetzt noch. 어떤 자매 이야기가 참 기가 막혔습니다. Und eine Geschichte von einer Schwester hat mich sehr beeindruckt. 난 형제님이 그렇게 할 때 결국은 말씀 전하는 사람 될 줄 알았어 하면서 Dann hat nämlich die Schwester gesagt, ach, als ich meinen Mann damals gesehen habe, wie er sich verhalten hat, dann war mir schon klar, dass der mal ein Missionar wird. 예, 그러니 어쨌든 주님이 우리 가운데 계시는 그 교제가 계속 활성화될 수 있도록 해야 됩니다. Deswegen müssen wir uns auch bemühen, dass diese Gemeinschaft, wo der Herr mit uns ist, dass wir das auch weiter ausbauen. 사도행전 2장입니다. Apostelgeschichte, 사도행전 2장 Kapitel 2. 46절과 47절입니다. Vers 46 und 47. Apostelgeschichte, Kapitel 2, Vers 46 und 47. Und jeden Tag waren sie bestimmt, brachen das Brot in den Häusern, nahmen die Speise mit Frohlocken und in Einfalt des Herzens. Sie lobten Gott und waren angesehen bei dem ganzen Volk. Der Herr aber tat täglich die zur Gemeinde hinzu, die gerettet wurden. 초대교회의 모습입니다. Das ist ja hier die Gestalt der Urgemeinde. 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘썼다라고 했잖아요. Sie waren täglich zusammen und haben sich bemüht, sich zu versammeln. 그런데 왜 이렇게 했는지 앞에 42절에 이유가 써 있습니다. Und in Vers 42 sehen wir den Grund dafür. 저희가 사도의 가르침을 받아 서로 교제하며 떡을 떼며 기도하기를 전혀 힘썼다. 이것이 원인이 된 겁니다. Der Grund war nämlich in 42, und sie blieben beständig in der Lehre der Apostel und in der Gemeinschaft und im Brotbrechen und in den Gebeten. 그런데 46절에는 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 왜 힘썼다고 기록하고 있죠? Warum steht dann in Vers 46, dass sie beständig darin waren, sich zu versammeln? 이 교제라는 거는요, 힘쓰지 않으면 자연적으로 모일 만한 시간도 있고 여유도 있고 그리고 내 모든 상황이 가능하니까 되는 게 실은 아니에요. Also, weil Gemeinschaft hat man ja nicht, weil man zu viel Zeit hat und sich gar keine Mühe dafür gibt und sich einfach so irgendwie versammelt. 여러분들 삶 속에 시간이 충분히 여유가 되고 매번 레겔메식, 뭐지 규칙적으로 이렇게 모일 수 있는 분위기니까 이렇게 와지게 되던가요? Ist es bei Ihnen so, dass Sie einfach ja noch Zeit über haben in Ihrem Alltag und deswegen sich dann so nach Vorschrift dann so versammeln? 전 살다 보면은요, 차라리 요 주일날 요때쯤 대청소하면 제일 좋은 시간이 제 생활의 패턴에는 요 날 하루 대청소하면 참 좋겠다 하는 날도 있고. Manchmal habe ich im Leben, wenn dann der Sonntag kommt, denke ich, es wäre wunderbar, wenn es immer so wäre wie Sonntag. 요 날 하루는 그냥 푹 쉬었으면 진짜 좋겠다라는 날도 있고. Und es gibt aber auch Tage, wenn der Sonntag kommt, wo ich mir denke, ja, es wäre so schön, wenn ich heute einfach mal mich so ausruhen könnte. 아무 염려 없이 식구들 한번 다 모여가지고 어디 한번 식사 한번 하자 그러면 이런 날이 있을 수도 있다 그런 그 계산이 나올 때가 많습니다. Und es gibt auch Tage, wo man sagt, ja, heute ist wirklich ein guter Tag, wo wir alle versammeln und dann zusammen essen. 그런데 중요한 순위를 일부러 교제를 이렇게 확 올려놔 버리면 Aber wenn man diese Gemeinschaft einfach so hochhebt, 나머지는 어떻게 되는 거죠? was passiert da mit den anderen? 그걸 기준으로 해서 재배치를 해야 된다 이 말이죠. Dann muss man ja, wenn man die Gemeinschaft so eine hohe Priorität gibt, muss man ja alles andere so wegstreichen. 왜 신앙의 4대 요소로 이야기하면서 왜 교제를 하나 그 속에다 집어넣냐면 Also warum steht hier, ist die Gemeinschaft eines der 4 Grundprinzipien des Glaubenslebens? 46절에 기록된 것처럼 성전에 모이기를 힘썼다라는 얘기 때문이에요. Also weil, wie in Vers 46 geschrieben steht, sich die Leute bemüht haben und beständig waren, sich im Tempel zu versammeln. 힘쓰지 않으면 안 되는 게 너무 많아요.
Wenn man sich nicht bemüht, dann gibt es so vieles, was einfach nicht klappt. 애들 키우다 보면요, 매주 토요일 날은 예생일 파티, 예생일 파티, 예생일 파티, 예생일 파티. 친구가 많을수록 계속 모임 밖에 그런 데밖에 갈 수 없는 그런 사정이 있을 때도 이제 옵니다. Weil es gibt ja auch Zeitperioden, wo irgendwie jede Woche, jeden Samstag irgendein Freund Geburtstag hat und man kann dann nicht zur Gemeinschaft kommen. 여러분들 자녀를 어떻게 교육시킬 건데요? Wenn das dann Ihr Kind ist, das immer zu irgendwelchen Geburtstagsfeiern gehen will, 우선순위를 어디에 둘 것에 대해서 교육을 안 시키겠습니까? wie werden Sie dann Ihr Kind erziehen? Werden Sie dann nicht dem Kind beibringen, dass er Prioritäten setzen muss? 그러니 교제라는 것을요, 우선순위 가운데 그리스도인 삶의 내 중요한 요소처럼 이렇게 위에 두지 않으면요, 세상에서 내가 신앙생활 속에 교제할 수 있는 건 점점점 도리어 방해받는 일이 많아질 거예요. Deswegen, wenn wir nicht die Gemeinschaft eine höchste Priorität geben in unserem Leben und eine feste Grundprinzipie unseres Glaubenslebens wird, dann wird es immer wieder Ereignisse im Leben geben, die uns daran hindern. 히브리서입니다. Hebräer wollen wir aufschlagen. 10장 25절. Kapitel 10, Vers 25 war es, Entschuldigung. Indem wir unsere eigene Versammlung nicht verlassen, wie es einige zu tun pflegen, sondern einander ermahnen und das umso mehr, als ihr den Tag herannahen seht. Und um welchen Tag geht es hier? 예, 모이기를 패하는 어떤 사람의 습관처럼 하지 마라. Also wir sollen nicht so werden wie einige, die die Versammlungen verlassen. 그날이 가까움을 볼수록 모이기를 피하지 말고 더 모이기를 힘쓰라라는 얘기입니다. Umso näher der Tag herannaht, desto mehr sollten wir uns bemühen, uns zu versammeln. 그날 이야기가 37절에 기록되어 있는데 Und in Vers 37 sehen wir, um welchen Tag es sich hier 잠시 handelt. 잠깐 후면 오실 리가 오신다라는 거예요. Hier steht ja dennoch eine kleine, ganz kleine Weile, dann wird der kommen soll. 그러니 예수님이 이 땅에 임하시는 그날이 가까움 볼수록 그리스도인들은 모여서 교제하는 걸 훨씬 더 힘써야 된다 그 말입니다. Das heißt, umso näher der Tag heranrückt, wo der Herr wiederkommen wird, desto mehr sollen wir uns bemühen, uns zu versammeln. 그래서요, 어떤 모임은 토요일 날 만들지 마셔요. Und deswegen, es gibt ja viele Treffen am Samstag. 주일날 이사하지 마셔요. 주일날 이사하지 마시라고. Also wir sollen nicht an Sonntag umziehen. 더군다나 이사하면서요, 형제자매님 좀 도와주세요. 막 불러가네. Und dann, manche Leute ziehen am Sonntag um und dann sagen sie zu den Geschwistern, Bruder, kannst du mir helfen? 네, 그러지 말자 이 말입니다. Also bitte nicht so. 저는요, 주일날 하루만큼은 그리스도인들을 온전히 주님한테 그냥 몽땅 다 드렸으면 진짜 좋겠습니다. Also ich fände es schön, wenn wir Christen zumindest den Sonntag ganz allein dem Herrn widmen würden. 어떤 분이 그런 간증한 거 기억납니다. Ich erinnere mich an ein Zeugnis, das jemand mal gegeben hat. 집에서 교회당이 멀어요. Von zu Hause aus ist die Kirche sehr weit weg. 그런데 그분은 간증 중에 이런 간증을 했습니다. Aber er hat mal so ein Zeugnis gegeben. 저는 물질이 충분치 않아서 물질에 대해서 주님한테 드리는 것도 저는 늘 죄송해요. Also ich bin finanziell nicht so gut in so einer guten Situation, deswegen kann ich dem Herrn nicht so viel geben. 그런데 저는 교회당이 멀어서 교회당에 오고 가는 시간 따지면 적어도 제 삶 속에서 11조, 시간의 11조는 하나님한테 온전히 하는 것 같아요. Aber weil ich ja jeden Sonntag zur Gemeinde komme und es ist ja ziemlich weit weg, denke ich, dass ich mein Zehntel in Form meiner Zeit gebe. 오고 가는 길에 성경을 충분히 읽을 수 있어서도 감사해요. Und auch auf dem Weg zur Gemeinde und von der Gemeinde zurück habe ich auch viel Zeit, das Wort zu lesen. 네, 어쨌든 우리는 모일 수 있는 시간을 저희가 충분히 모여서 교제할 수 있도록 힘써야 되겠습니다. Also deswegen, wir sollten uns wirklich bemühen, uns zu versammeln.